Aber es erinnert mich dann so an ein richtig krasses Sandwich eher, anstatt ein Döner. Und ich sage es jetzt hier wieder erneut, der beste Smashburger für mich, den wir aktuell in Deutschland haben. Damit herzlich willkommen zurück auf unserem Zweitkanal Big M TV und wie ihr sehen könnt, sind wir bei Kudrit. Da starten wir unser heutiges Video, denn wir sind in der schönen Düsseldorfer Altstadt bei schönem Wetter. Es ist was ruhiger hier, denn wir sind an einem Montag da. Das heißt, zum Start in der Woche, nachdem Wochenende ja mal sehr turbulent ist in der Düsseldorfer Altstadt, kann ich euch sagen, testen wir Kudrit oder haben jetzt mal genug Zeit, Kudrit zu testen. Wer es nicht kennt, aus Köln mit, wenn nicht sogar der beste Döner, da gibt es noch einen weiteren, wo zum Beispiel auch schon Bernd Zehner vorbeigeschaut hat oder Food Influencer Abu Koko für die das was sagt und dementsprechend da auch für mehr als nur positiv getestet wurde. Und seit, ich sag mal jetzt circa 1 bis 2 Wochen ist Kudrit jetzt in der Düsseldorfer Altstadt vertreten. Also man expandiert, Franchise, und ich würde sagen, neben einem weiteren Kult, den wir gleich noch testen werden, der auch ebenfalls erst vor ein paar Tagen, Wochen in der Düsseldorfer Altstadt aufgemacht hat, würde ich sagen, schauen wir, ob der Hype aus Köln, ob Kudrit auch in Düsseldorf überzeugen kann. Damit ist es weit. Wir haben bei Kudrit Platz genommen und wir haben hier 2 Döner, die zur Auswahl stehen. Denn es gibt hier einmal klassisch Hähnchen, was eigentlich auch immer so mein Favorite ist. Und Kalb entfernt, dafür Steakdöner. Steakdöner ist ja wirklich so, ich sag mal 24, so richtig nach vorne gekommen. Vor allem in Deutschland mittlerweile hat sogar schon Kalb verdrängt. Falls ihr es nicht wusstet, das liegt tatsächlich auch so ein bisschen, ich sag mal so, auch an den Preisen. Geschmack ist so die ein oder andere Sache. Aber ich habe vorhin auch zum Beispiel mal erfahren, mittlerweile kostet so das Kilo von dem Steakdöner jetzt zum Beispiel, sind dann 11,90 €, ne? Also von dem Spieß das Kilo. Und dementsprechend hat er mir erzählt halt, ne, früher, man hat 3,90 angefangen, 4,90. Also so könnt ihr euch das Ganze vorstellen, wie so die Preisentwicklung ist. Aber ich glaube, ihr wisst auch mittlerweile, dass es nirgendwo mehr, es sei denn, ihr könnt ja gerne mal schreiben, wo ein Döner noch für unter 5 € oder so gibt. Also wirklich Wahnsinn, der sogenannte Dönerpreisindex. Wir sind aber jetzt hier bei Kudrit, um das Ganze geschmacklich zu testen. Wie gesagt, in Köln ist es ja mehr als nur bekannt und jetzt in Düsseldorf auch vertreten. Und ich habe gerade erfahren, verrate das nicht weiter, es soll möglicherweise in Zukunft noch weitere Städte geben. Wir testen meinen Favorite als erstes und das ist tatsächlich Hähnchen. So schaut das Ganze aus. Wir haben auch hier einmal komplett den Döner, das heißt einmal komplett nur ohne Schafskäse. Da bin ich einfach weiterhin kein Fan von. Soßen gibt es hier 3 zur Auswahl. Scharf kann man mit als Soße drüber nehmen, dann die klassische Cocktailsoße und ich sag mal Tzatziki wurde gesagt, also ich denke mal mit einem Touch Knoblauch. Aber wisst ihr was? Rein geht's in den Kudrit-Döner mit Hähnchen jetzt. Also was mir sofort auffällt, ne, ist tatsächlich, dass das Brot richtig kross ist. Also es ist vorher, ich sag richtig schön getoastet worden. Ich sag schon fast, ich sag mal in so einen Ofen reingekommen. Und es ist wirklich richtig kross. Also jetzt kein, ich sag mal, wirklich laffes, ich will jetzt gar nicht sagen, nicht frisch bei den einen oder anderen Dönerladen, aber so nicht halt kross so vom Brot her, sondern es ist wirklich, man hört es auch, man hörte richtig, wie es draufdrückt, also richtig krosses, dünner Brot. Ich glaube, es ist mittlerweile oder wirklich bisher so das krosseste Brot, was ich bisher am Döner hat. Hat aber so einen gewissen Touch, muss ich euch tatsächlich sagen. Ich will das jetzt gar nicht abwertend sagen, ne? Aber es erinnert mich dann so an ein richtig krasses Sandwich eher, anstatt ein Döner, ne? Weil das Brot so kross ist, ne? Also es ist wirklich mal eine ganz andere Variante. Es schmeckt aber wirklich gut, ne? Vom Fleisch her, vom allem drum und dran. Und der ist jetzt auch gar nicht, ich sag mal, so brachial, wie er vielleicht sonst in einem anderen mittlerweile ist, ne? Wir haben jetzt zum Beispiel, könnt ihr gerne auf dem Hauptkanal ja nochmal nachchecken, die legendäre Lord of Döner Challenge gemacht. Da war das Ding so, ich sag mal, auch richtig brachial. Hat auch gut geschmeckt, aber das Ding ist so, ich sag mal, dezent, schmeckt aber wirklich sehr gut, ne? Also ich kann, ich sag mal, so in gewisser Weise den Hype aus Köln verstehen. Mir schmeckt tatsächlich der Salat, auch als Kraut und so, richtig frisch. Das Brot müsst ihr mal probieren. Ihr könnt mir gerne mal schreiben, ob ich sag mal, ist eher so ein bisschen, was ich normalerweise favorisiere, so zum Beispiel auch bei Burger, wo es gleich noch weitergeht. So dieses mittlerweile Smash, saftige, zermatschte, feuchte, wie ich es immer gerne sage. Aber das hier, das hat definitiv was. Bin mal gespannt jetzt, wenn wir uns zum Steakdöner kommen.
So, dann holen wir unser Baby mal raus. Das ist der Steakdöner. Tatsächlich nicht so spektakulär wie der andere, nämlich genauso, weil einfach nur, ich sag mal jetzt hier das Steakfleisch mit da drauf ist. Auch hier haben wir das ganze Ding komplett genommen. Einmal mit, ich sag mal, der Cocktailsoße, ein bisschen scharf oben drüber und das Tzatziki. Was hier echt für mich so ein bisschen raussticht, ist tatsächlich wirklich das Kraut, weil das so frisch ist. Das war definitiv da, das guckt auch hier so raus. Und es sieht auch wirklich eher wie ein Baguette aus. Ne, das muss man doch schon wirklich sagen. Ne? Also ihr könnt es ja gerne mal in die Kommentare schreiben, auch hier mit ein bisschen Sesam oben drüber. Habe ich in der Art und Weise noch nie, ich sag mal, beim Döner gesehen. Es sieht wirklich wie ein großes Baguette aus, ist aber der klassische, ich sag mal, Döner. Probieren wir jetzt mal mit Steakfleisch. Leute, ich meine es wirklich ernst, ne? Also ich habe ja jetzt auch schon wirklich viele Döner getestet, vielleicht nicht so viel wie Burger oder keine Ahnung was, aber wirklich ja auch schon richtig viele, ne? Und es ist wirklich mit einer der außergewöhnlichsten Döner, die ich bisher gegessen habe und schmeckt auch dementsprechend. Also es ist wirklich so ein ganz anderer Touch, hat aber eine ganz andere Frische durch das richtig krosse Brot und ich mag halt auch dieses Geräusch, ne? Also es erinnert jetzt wirklich nicht an einen klassischen Döner, schmeckt bombastisch. Also, das muss man schon sagen, ne? Ich sag mal so, ihr werdet jetzt noch das eine oder andere bisschen, beziehungsweise Stück auf jeden Fall noch essen. Was mir beim Döner, was ich da immer so geil finde in der Tasche, wenn es so, ich sag mal, auch dieses typische Dreieck ist, ne? Wenn es sich so unten dann sammelt und so richtig schön, ich sag mal, am Ende so alles so zusammen hat. Das hat man hier, ich sag mal, jetzt erstmal so auf den ersten Blick erstmal nicht, ne? Weil man das wirklich wie so eine klassische Baguette schön aufgeteilt hat. Dadurch hat man aber das Geschmackserlebnis, das muss man definitiv sagen, überall gleich. Also, es schmeckt wirklich gut. Mir schmeckt das Brot echt. Hätte ich nicht gedacht, dass es so ein Unterschied ist. Aber das seht ihr selbst beim Döner. Gibt es immer wieder was Neues. Letztes Jahr war es das Steakfleisch, jetzt hier bei Kudret tatsächlich das Brot. Also, ich war tatsächlich noch nicht in Köln bei Kudret. Werde ich definitiv, glaube beim nächsten Köln-Besuch mal machen, um das Ganze vielleicht auch in Köln mal zu vergleichen, ob es auch 1:1 ist. Aber hier in Düsseldorf, Düsseldorfer Altstadt, neue Öffnung vor ein paar Tagen. Checkt das Ganze gerne ab. Wie gesagt, das ist keine bezahlte Werbung. Ich gehe einfach so hin, um das Ganze zu probieren, mich selbst davon überzeugen und euch einfach mitzuteilen. Schmeckt gut, wird das so eine oder andere ein bisschen genehmigen. Und dann sehen wir uns, ich würde sagen, beim nächsten Foodspot wieder. Unweit entfernt sind wir jetzt, ich sag mal, nur ein paar Schritte weiter in der Altstadt um die Ecke gegangen und sind, ich sag mal, wo der aktuelle Hype einfach hinführt, bei Goldie's, Best Bad Food in Town. Wir waren ja schon bei der Neueröffnung in Stuttgart, wenn ihr euch erinnern könnt. 2 Stunden. 2 Stunden haben wir gewartet. Oh, Halleluja, so sieht der aus. Also das letzte Mal, wo ich so einen geilen Anblick hatte, war bei Guts Deli. Sind wir ja extra hingefahren für 2,5 Stunden mit Verspätung, mit allem drum und dran. Haben dort ja schon alle Burger getestet und mein Favorite 7th Street, den werden wir jetzt auch hier testen. Leute, es ist unfassbar, dieser Hype in Düsseldorf. Ne? Also ihr könnt ja gerne mal schreiben, ob ihr jetzt schon mal da wart bei Goldie's, sei es in Berlin oder Stuttgart. Aber der Hype in Düsseldorf, der ist definitiv real. Also ich glaube auch jetzt müssen wir wieder eine halbe Stunde anstehen. Ich kann euch nur raten, in letzter Zeit immer so um 11 Uhr morgens, außer montags, wenn die aufmachen, hier hinzukommen. Da braucht ihr maximal 10 Minuten, aber ansonsten, also auch abends zu den Rush-Hour-Zeiten, 2-3 Stunden ist aktuell keine Seltenheit. Ne? Ich würde sagen, wir stellen uns an, bestellen unseren geliebten 7th Street Burger und wenn ich den bekommen habe, dann schauen wir, ob der Hype hier in Düsseldorf auch wie in Stuttgart gerecht wird. Ja, wir haben es reingeschafft, sind am Terminal und was soll ich euch sagen, ne? Es ist genauso wie in Stuttgart, genauso laut, genauso voll. Der Hype um Goldie's, Wahnsinn, also was die beiden geschafft haben. Ich meine, wir haben Kajo ja persönlich in Stuttgart und so getroffen, ein bisschen was gequatscht. Und übrigens hat er bei uns ja damals geliebt, dass sie nach Düsseldorf kommen. Mach ich euch Mut, dann mache ich direkt mal meine nächste Frage. Wann kommst du nach Düsseldorf? Relativ schnell. Ich hörte davon, ey. Also eigentlich darf ich noch nicht verraten, aber wir kommen schnell nach Düsseldorf. Aber ich würde sagen, wir bestellen jetzt erstmal den legendären 7th Street Burger. Nach, ich würde jetzt sagen, so 30 bis 40 Minuten, die wir gewartet haben. Also man kommt relativ schnell rein und dann kommt man, wie ihr das ja gesehen habt, bestellt man am Terminal. Muss man doch noch mal eine halbe Stunde warten. Also die haben wirklich den Arbeitsablauf wirklich optimiert, das muss man schon sagen. Aber es ist so brechend voll. Ne? Ich meine, jetzt gerade ist der neue Lieferladen da, seht ihr nicht, wir haben uns ein bisschen abseits hingestellt. Aber es ist so geisteskrank voll. Ne? Also ich weiß nicht, ob irgendein Laden, irgendeine Marke gerade so viel Hype hat wie Goldie's. Ich würde schon gar nicht mal als Hype nennen, weil es wirklich, also seitdem die hier aufhaben, jetzt 2 Wochen, tagtäglich so ist. Und es ist wirklich unfassbar. Unfassbar. Ich habe gerade netterweise mal mit dem Store Manager gequatscht. Ne?
Ihr könnt ja gerne mal in die Kommentare schreiben. Wollt ihr eine Goldies Challenge sehen? Weil wenn wir alle Burger nehmen würden, die Goldies quasi hat, ne, hätte man 24 Stück. Wie man auf 24 Stück kommt, das verrate ich euch dann, wie es soweit ist. Vielleicht. Ihr könnt ja mal schreiben, ob ihr es haben wollt oder nicht. Sehen wir eine Goldies Challenge auf unserem Hauptkanal. Aber so viel in Zukunft. Was wir jetzt hier haben, ist natürlich, ich sag mal jetzt hier unser schöner Single Burger der 7th Street. Für mich der beste Burger. Schaut gerne mal, ich verlinke euch das auch in den Shownotes, das Stuttgart-Video an, wo wir Goldies alle Burger getestet haben, wo wir zur Neueröffnung auch am Tag selber da waren. Und der 7th Street, wir haben ihn ja in New York schon getestet. Ich war da absolut geisteskrank. Also für mich auch hier jetzt bei Goldies mit der beste Burger. Wir schauen jetzt aber natürlich, ob der Hype auch in Düsseldorf gerecht wird. Wie gesagt, es ist einfach die Käsesoße mit den, ich sag mal, Zwiebeln dazu und einfach das unfassbare weiche Patty. Rein geht's in den Düsseldorfer ersten Goldie Burger. Also es ist, was soll ich euch sagen, es ist einfach, man hat es optimiert. Ne? Ich glaube, deswegen hat man vielleicht auch so lange gewartet, bis man expandiert hat, weil es ja in Berlin schon Goldies so lange, sage ich mal, gibt, jetzt Jahre ja schon, waren ja mit die ersten Vorreiter, die so die Smashburger nach Deutschland gebracht haben, muss man ja tatsächlich sagen, wir jetzt nicht sagen die allerersten, aber schon sehr, sehr früh dran gewesen. Und der schmeckt unnormal geil. Also genau wie in Stuttgart, es ist unfassbar. Der Burger zerfällt schon so. Es ist, also ich kann euch wirklich sagen, es kommt an den 7th Street Burger in Amerika so ran. Es ist für mich, und ich sage es jetzt hier wieder erneut, der beste Smashburger für mich, den wir aktuell in Deutschland haben. Der Hype ist aktuell einfach gerechtfertigt. Es ist bombastisch. Ich habe tatsächlich gerade noch einen Kollegen getroffen, der jetzt hier vorbeigekommen ist. Ne? Und wir haben noch mal so ein bisschen gequatscht einfach. Der war tatsächlich noch nicht da, weil es einfach so voll ist immer oder ihm zu voll gewesen ist. Aber wie gesagt, kommt auch aus Düsseldorf. Und die Leute, ich habe mich da mal umgeschaut, die kommen von überall her. Ne? Also die reisen von überall hierhin, einfach für diesen Burger. Sei es aus Köln, aus Aachen, selbst aus Holland kommen die Leute hierhin. Und die Düsseldorfer sind sowieso verrückt danach. Also ich bin ja auch extra damals für Stuttgart dahin gefahren, ne? Für die Neueröffnung, um den ersten Goldies überhaupt mal zu testen. Aber es ist wirklich, also ich kann es euch nur empfehlen, wie gesagt, schon noch ein bisschen weiter gegessen. Es ist einfach so kross, das Fleisch gebraten, dazu das richtig weiche Brötchen und die geschmorten Zwiebeln, wie gesagt, mit der Käsesoße vom 7th Street machen das für mich zu dem aktuell besten Smashburger, den wir in Deutschland haben. Absolut geniales Brett, ich esse den noch auf und dann hören wir uns zum kleinen Abschlussfeedback von dem Video natürlich noch wieder. Kommen wir zum Abschlussfeedback vom heutigen Video. Wir haben angefangen bei Kudret. Mich hat es echt überzeugt. Also mal ein Döner einer ganz anderen Art, ne? Mit dieser Baguette-Form. Ne? Hat mich wirklich überzeugt, mal, wenn man einen Döner anders probieren möchte, aber trotzdem richtig frisch, vom Fleisch her echt top. Und natürlich auch, ich sag mal, einen Hype probieren möchte. Der ist definitiv bei Kudret, bei dem Dönerladen in der Altstadt aktuell, glaube ich, für mich, der am besten in der Düsseldorfer Altstadt ist. Ne? Also jetzt nicht Düsseldorf Gesamt, aber auf jeden Fall in der Düsseldorfer Altstadt. Könnt ihr gerne mal testen. Oder auch mal in Köln, da war ich persönlich noch nicht, daher kommt's ja. Aber wenn ihr mal wirklich, ich sag mal, den geilsten wahrscheinlich Smashburger aktuell in Deutschland probieren wollt, dann müsst ihr zu Goldies. Also sei es jetzt in Stuttgart, sei es in Berlin und jetzt natürlich auch hier in Düsseldorf vertreten, ist es für mich aktuell nicht nur ein Hype, sondern einfach, wie gesagt, ein Trend, der so überwältigend ist, eine Marke, die sich so gut marketingmäßig, aber natürlich auch vom Geschmack her absetzt zu vielen, vielen anderen. Für mich aktuell der beste Smashburger, den wir in Deutschland und glücklicherweise jetzt auch in Düsseldorf haben. Wie gesagt, vielleicht wird es bald Zeit für eine legendäre Goldies Challenge. Mich persönlich würde es freuen, vor allem auch auf der Masse gesehen, die Goldies Burger immer noch schmecken. Ich bin davon überzeugt. Mal schauen, ob wir das Ganze organisiert kriegen. Würde mich freuen, wenn ihr in dem Fall ein Like da lasst. Ihr könnt auch gerne mal schreiben, was ihr favorisieren würdet. Ist es der Döner oder ist es tatsächlich mittlerweile ein klassischer Smashburger? Schreibt es gerne mal in die Kommentare. Ich würde sagen, wir schauen, dass wir die nächsten Foodspots in Zukunft wiederfinden werden. Abonniert gerne den Kanal für weitere Foodspots und natürlich Day of Big Life, unsere Serie, wo ich euch ja tagtäglich mitnehme, mal 24 Stunden für die Challenges oder auch in meinem Alltag. Und ich würde sagen, das war's für heute. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder hier oder auf unserem Hauptkanal bei Big M oder Big M TV. Macht's gut, bis dann. Liebe Grüße aus Düsseldorf. Ciao, ciao.